Immer wenn ich merke, dass ich um den Mund herum grimmig werde, wenn in meiner Seele nasser, niesliger November herrscht, immer wenn ich jedem Leichenzug hinterher trotte, der mir begegnet, und immer wenn nur starke moralische Grundsätze mich davon abhalten können, mit Bedacht auf die Straße zu treten und den Leuten die Hüte vom Kopf zu hauen, dann ist das höchste Zeit für mich, sobald ich kann, auch sehen, zu gehen. Wer von euch mit diesem weißen Ball sichtet, wer soll dieser Unzehleut bekommen? Ein weißer Ball ist es, sag ich, ein weißer Ball. Reißt mir die Augen nach dem Lauf, Männer! Schaut scharf nach weißem Wasser! Tod und Teufel, Männer! Moby Dick ist es! Moby Dick! Moby Dick! Sieh, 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 sieh! Aya! alle! Lasst uns allen fort die Hände drücken, in dieses wärmende Meer noch, lasst uns alle, alle auf der ganzen Welt, alle, alle hinein drücken in diese wahre Milch, den wahren Sein des Lebens und darin aufgehen. Wir blicken in den jungen, die ihr trauen beim Liebesspiel. Ich würde selbst die Sonne schlagen, wenn sie mich beleidigt. Wer steht denn über mir? Wahrheit kennt keine Grenzen!